Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder die Yankee mit Let's Play Luffy auf Pelzig. Was ist denn los, Seth? Ich kann meinen Körper nicht bewegen. Hier ist er bis Maxim. Könnte es? Ja, ich fühl's auch. Es fühlt sich ja wie Gardes Energie, nur stärker. Oh, wacht, du kommt da. Mit Rot, Grün und Violett. Ihr müsst sehr stark sein, nur einer kann sich nicht bewegen. Das war lustig. Was ist los? Fühlt ihr euch nicht wohl? Wer bist du? Zeig dich! Du ist er, der Goldhansel. Du musst Maxim sein. Ja, ich kann deine Kraft fühlen. Wirklich beeindruckend. Wer bist du? Man nennt mich Amon, den Chaosmeister. Amon? Noch ein Hölle Fürst, wo sind deine Kumpane? Ihr kennt uns, das tut nichts zur Sache. Ihr könnt uns nicht aufhalten. Daos und Erim werden bald auftauchen. Schade, dass ihr das nicht mehr miterleben werden. Du spuckst große Töne, Uhold. Oh, Geil! jetzt zeige ich euch die Macht des Terrors. Kai, alles in Ordnung? Ja, aber die Lage ist ernst. Amon ist viel stärker als Gardes. Ich konnte mich nicht bewegen, wie peinlich. Das ist doch nicht schlimm. Ich bin ein echter Schwächling. Ich werde noch ein bisschen trainieren. Hast du den Stell von der Prinzessin gefunden? Nee, noch nicht. Er müsste sich hinter der befinden. Ja, dann gucken wir doch gleich mal nach, oder? Dumm, die dumm. Das ist... Hier ist nix. Ja, nur der grüne Stäh ist nix. Das ist er. Das ist der Stell. Der grüne Stell, der ist doch wertlos. Ja, was ist der Stell von der Prinzessin? Ich muss zurück ins Schloss. Hoho. Und weg ist er. Wollen wir hier, Maxim? Das sieht ja wohl so aus, ne? Okay. Ich habe jetzt eigentlich hier mit dem Bosskampf schon gerechnet. Aber sieht wohl so aus, als wäre dem nicht so. Trotz allem machen wir eine Flucht der Reno, gehen hier nochmal kurz rein. Weil ich habe versprochen, dass wir in der nächsten Episode auf jeden Fall hier reingehen und eine Runde gegen die Gegner nochmal kämpfen. Das machen wir nämlich auf jeden Fall heute noch. So. Das bietet sich ja so schön an, wenn es so viele Gegner sind. Deswegen crashen wir die jetzt noch. Also dafür nehme ich mir auf jeden Fall nochmal die Zeit, weil das ist richtig geil zum Leveln. Und... Jo, dann kommen jetzt auch die andere Untote wahrscheinlich mit dem Überraschungsangriff, ne? Doch nicht. Okay. Oh jo. Großkotz wieder, was er schafft. Eieiei. Das war gut. Ja, wahrscheinlich nicht mit so Topper, was Maxim hier gerissen hat. Aber immerhin ist einer wieder kaputt von den Viecher. Es ist nur schade, dass es noch Gegner gibt, die nur einmal angreifen können. Gut. Und dann bleibt nur noch der Hansel übrig. Joink. Für Gordo noch Level, dann auf die hier. Die Minotaunsen. Und weg mit dir, du wüster Kerl. Also die gucken echt sehr grimmig, die Viecher. Reicht das? Nee. Oh, der zittert aber wie Sau. Der ist paralysiert, wie es aussieht. Der kann dann wohl nicht angreifen, der Typ. Mir soll's recht sein. Autsch, der hat ein bisschen Wege da. Und der kann nicht angreifen, weil er am Zittern ist. Jo, beide erwischt. Sehr gut. Verlex ist noch ein Level. Die Hydra probieren wir das mal mit Frostfee zu erwischen. Moment, nee, das machen wir anders. Maxim mit der Frostfee und du mit dem Phönix auf den hier. Und dann normaler Attacker. Der Rest. Einfach mal gucken. So, schick sieht's aus, oder?
Ja, das lässt sich sehr. Der obligatorische Eagle Scream. Und es zieht wendiger ab. Dann ist wohl das Vieh frostanfällig. Amokwüter. Anna. Weiterhin drauf. Wobei Maxim jetzt auch nochmal hier einmal sich wie ein richtiger Champion verhalten kann. Aber Gordo macht einen Strich durch die Rechnung. Na gut. Dann macht es halt so, Maxim. Gut, dann kriegt man nämlich jetzt so 8. Sehr schön. Ich denke, das wird was. Yep. Sehr schön. Allzu viel halten die Biester glücklicherweise nicht aus. Dieser normale Killer-Kürbisser. Alter. Gleich einer wieder draufgesetzt. Ach, kaputt. Dann wieder auf das Samurai. Da wird jetzt zuerst... Nee, doch nicht. Zum Glück. Wir probieren mal einen Götterschlag bei dem... Machen wir die Eisbombe. Da gehen wir drauf. Und da gehen wir auch nochmal drauf. So, Dilla. Sieht doch mal nicht schlecht aus. Und Götterschlag. Jo, der ist gut. Der kommt gut. Eisbombe kommt auch gut. Nicht schlecht. Jo. Der Rest schnappen wir uns. So. Wieder so ein Chaoskrieger-Gerufer. Gut. Dann dürfen wir dann auch hoffentlich mit 2 Angriffe schaffen. Nee, obwohl es ein Chaoskrieger ist, der eigentlich genauso aussieht wie der Samurai. Aber der hat gereicht. Gut. Da sind noch jede Menge mehr von deiner Knabe. Und weiter drauf. Der kommt gefährlich hier. Aber ich finde es eigentlich auch wichtig, dass wir hier diese Grube wirklich ausnutzen. Weil es sind verdammt viele Gegner drin, die unglaublich viele Erfahrungspunkte bringen. Und wenn ich schon so großkotzig rumtöne am Anfang mit, ja, wir nehmen jeden Kampf mit und es dann aus Zeitgründen abbrecht, dann bin ich mir selber wieder auch nicht treu. Das gefällt mir so dann auch nicht. Deswegen, wir nehmen durchaus die Kämpfe mit. So ist es ja nicht, wir brauchen sie ja auch. Denn nur so bringen sie uns die nötigen Levels, die wir brauchen, denn Amon ist wirklich schon ziemlich stark. So. Eine Runde Champion für alle. Dann sind sie nur noch die Hansel hier. Alle drauf, weil wir greifen zuerst an. Wir haben die Initiative. Und drauf unter Wetter. Auf die 1, 2, 3, 4, 5-köpfige Viecher. Aber eigentlich sind sie noch relativ niedlich. Später gibt es dann Hydra-Gegner, die sind erheblich größer. Die sehen richtig geil aus. Dagegen sind die wirklich nur so ein paar Schlangen in einem Knäuel. Und jo. Aber da das ungefähr 10 Minuten wieder schluckt hier das Ganze, wollte ich das jetzt halt unbedingt auch in einem extra Part nochmal machen, bevor ich mich da hektisch durchprügel. Wisst was? Ich gönn euch mal alle auf Frostfee. Dann schauen wir einfach mal. Ist aber schon merkwürdig, dass diese Knochengolems nicht auf heilig als Element reagieren. Na, das war ja nicht gerade so berauschend. Das waren aber gute Zahlen hier, die ich gesehen habe. Hat gut abgezogen. Hätte auch immer doppelt A zu greifen, aber die haben halt 2 Schwerter, deswegen dürfen sie 2-mal. Und Hände Buckler als... Ne, Quatsch, die werden von zusätzlicher Hand getragen, sehe ich, glaube ich, oder? Da sehe ich, glaube ich, noch ein paar andere Arme. Siehst, die Knorr-Golems sind tatsächlich 4 Arme. Erklärt vielleicht aber, warum ihre Verteidigung so gut ist. So, das ist der letzte. Aber den nehmen wir natürlich auch noch mit. Komm schon. So.
Okay. Das sieht doch soweit eigentlich alles echt gut aus. Und da habe ich richtig viel und richtig gute Erfahrungspunkte mitgenommen. Zumindest nochmal 2 Levels insgesamt. Das war notwendig. Gut, oder? Dann sogar noch ein Level. Sehr schön. Können wir jetzt, nachdem wir hier alle besiegt haben, können wir erstmal raus mit Flucht. Und Amon hat uns ja auch gedroht, er zeigt uns wahre Terror. Dann gehen wir als nächstes zum Königreich Arturia und legen dort nochmal ordentlich die Rastei. So. Okidoki. An sich kann ich jetzt auch noch die Episode zu Ende machen, wenn ich jetzt sowieso schon bei knapp 11 Minuten bin. Kann ich jetzt die 9 Minuten auch noch machen. Ich habe gedacht, das wäre irgendwie 5 Minuten oder was, bis ich zum nächsten Speicherpunkt komme, aber aller hopp, dann halt so. So, wir gucken uns erst jetzt mal an, was hier mit dem Seth passiert ist. Die Typen sind weg und Seth ist auch weg. Dann schauen wir doch mal, was der Gute macht. Wahrscheinlich hier im Thronsaal, ne? Jawohl, da sind sie. Nennst du das ein Juwel, dein hässliche Stäh? Jawohl, ich bin sicher, das ist das Juwel. Oh, du hast das Juwel nicht gefunden, oder? Hier hast du ihn. Was soll ich mit dem Kieselstäh? Was ein eingebildetes Stück Scheiße. Wie kann ich helfen? Keine Sorge, Erik. Man sagt, die Prinzessin mag Saphire. Bist du sicher? Ich habe einen Saphir vorbereitet, nur für den Fall, dass du etwas eintreten sollt. Wunderbar, dann können wir ja gleich zur Prinzessin, gell? Was ein widerlicher Schmierlappe. Sennefer, ich hab das Juwel aus dem Turm geholt, um dir damit meine Liebe zu beweisen. Das ist nicht das Juwel, was ich gemeint hab. Was? Ah, jetzt kommt der wieder mit dem Richtiger. Du warst doch in dem Turm, Seth, oder? Ja. Hast du das Juwel gefunden? Nö. Ich verstehe. Aber ich habe das gefunden, was du verloren hast. Was dann? Etwas, was du verloren hast, als wir noch Kinder waren. Ich hab den kleinen Stein nie vergessen, den du mir gegeben hast, als wir noch Kinder waren. Ach, Prinzessin. Ich bewahre ihn immer noch auf. Ich wusste nicht, dass ein Stäh. Ja, Blödkopf. Hauptsache nur gedacht, hässlich kann's nicht sein, Idiot. Seth. Prinzessin, ich bin deiner nicht wert. Ich bin mit dem Warte aufgewachsen. Lass mich jetzt bitte nicht mehr länger warten. Das wäre ich bestimmt nicht. Prinzessin! Da bist du immer noch hier. Du kannst gehen. Sehr gut die Antwort für deine widerliche Schmierlappe, du. Tja, ich weiß nicht, was ich sage, so nachdem sich alles wieder beruhigt hat. Du kannst gehen. So einfach kommst du nicht davor. Ich bin der Einzige, der das Schloss retten kann. Hüt dein Zung, du nicht. Ich bin ein König und wäre allein mit allem fertig. Ich hoffe, du wirst das irgendwann einmal bereuen. Prinz, wart auf mich! Natürlich von der A gewackelt, um das Saphir noch zu holen. Das hat Spaß gemacht. Sehr gut, so gefällt er mal der König. Ich denke, jetzt ist alles wieder in Ordnung. Yep, das denke ich auch. Wow, was ist denn los? Entschuldigung, ich war ein bisschen in Eile. Stimmt was nicht? Ein Mann hat die Stadt im Norden, Agurio, völlig zerstört. Ich muss sofort dem König davor berichten. Das kann ja wohl nur Amon gewesen sein. Maxim! Ja, das muss Amon sein. Oh, bitte nicht schon wieder. Auf, geh mal. Yep, genau. Oh je. Man sagt, ein goldener Mann kam vom Himmel und hat Agurio zerstört. Die meisten Menschen von der Stadt konnten nicht entkommen. Ach du Scheiße. Agurio ist eine kleine Stadt nördlich vom Nordostturm. Ich möchte gern wissen, was in Agurio los ist. Ja, das werden wir ja gleich erfahren. Da hat dieser widerliche Amon halt Rambazamba gemacht und wollte uns zeigen, was richtiger Terror ist. Oh Mann, das gefällt mir gar nicht. Überhaupt nicht. Aber wir müssen halt noch gucken. Was anderes bleibt uns dann übrig. Das heißt, wieder Richtung Nordostturm. Nö, auf euch habe ich jetzt keinen Bock. So, genau. Auf die blöde Kürbisse habe ich keinen Bock, die bringen ja nicht genug EP. So, dann müssen wir hier durch. Genau. Als wieder die dappische Kürbis, wissen wir was?
Wir gehen mal auf das Senkel. Oh ja, das wird auch gut ausreichen. Ich denke, das reißt auch gut was rein. Yo! Multi-Kill. Genau, hier geht's zum Tempel. Tempel nach Agurio. Agurio wurde angegriffen. Man sagt, es sei der Mann aus dem Turm gewesen. Bleibt uns so nichts anderes als uns das Schlachtfeld dort anzugucken, was der Scheißkerl hinterlassen hat. Wie in Gordovan, ne? Nur, dass in Gordovan wenigstens alle überlebten. Scheiße. Ja, der ist tot. Sogar das kleine Mädel ist tot. Der alte Mann ist tot und Iris steht dort bei der Kirche. Das kleine Mädel, wieder der alte Mann ist tot. Sehen wir zufällig, ob dort der Priester noch ist? Ne. Der ist Animidor. Ja. Alle Einwohner sind hier erschlagen worden. Verdammt nochmal. Als ich hier ankam, war es bereits zu spät. Wenn du rechtzeitig hier gewesen wärst, hättest du dich genauso erwischt wie die Leute hier. Ja, alle hätte ich nichts ausrichten können. Absolut nichts. Wenn ich Amon Zelemols besiegt hätte, wäre das nicht geschehen. Maxim, ich habe dir erzählt, dass dein Schicksalskämpfer ist. Aber jetzt? Was jetzt? Du hast genug gekämpft. Leg dein Schwert ab und kehr in dein normales Leben nach Pandoria zurück. Warum sagst du das jetzt gerade? Du bist nicht stark genug, um Amon zu besiegen. Du wirst im nächsten Kampf unterliegen. Es kann sein, dass Amon wirklich so stark ist. Aber das muss ich selber rausfinden. Ich kann Amon nicht vergeben, dass er die unschuldige Menschen so viel Leid zugefügt hat. Deine Aura. Ich fühle positive Energie in deinem Innersten. Wie bitte? Ich fühle auch Wut in dir. Doch du hast sie unter Kontrolle. Mit der Energie kannst du Amon besiegen? Der Weg, um einer von der Höllefürste zu besiegen, ist die Energie, die in dir steckt. Kannst du mir das ein bisschen genauer erklären? Die Höllefürste sind die Energie des Bösen. Besiegst die Energie, besiegst auch sie. Aber der eigene Energie ist nicht stark genug, um Amon, der Höllefürst, zu besiegen. Wie kann ich stärker werden? Der Energie kommt aus deinem Innersten. Viel stärker wärst du nicht wäre, aber... Aber was jetzt? Sprich doch mal endlich! Es gibt das Schwert, was die Energiewelle verstärkt. Schwert, was die Energiewelle verstärkt? Ja, das Lufia-Schwert. Es reagiert auf die Energie von seinem Träger und verstärkt dessen Kraft. Lufia-Schwert? Kommt mal ein bisschen bekannt vor. Ich glaube vom Titel von dem Spiel, wo wir drin sind. Weißt du, wo ich das Schwert finden kann? Keine Ahnung, vielleicht ist das alles auch nur ein Teil von einer Legende. Ja, aber der Glaube an das sagenhafte Schwert verleiht mir jetzt neue Kraft und neue Mut. Also wärst doch Kämpfer, auch wenn es der End bedeuten könnte. Es ist leichter für mich, mein Schicksal zu folgen, als einfach davor zu rennen. Ich werde dich nicht zurückhalten, doch ich kann die Leute hier nicht so zurücklassen. Hilfst mir? Natürlich. Okay, also wenn die Leute jetzt auch bestattet. Noch irgendein Gebet gesprochen oder was? Ja, macht sie jetzt noch. Mögen die leiden mussten, in Friede Ruhe. Sie werden im Paradies glücklich sein, oder? Ja, das werden sie. Maxim, was wirst du jetzt machen? Ich weiß noch nicht genau, aber ich werde noch im Lufia-Schwert suchen. Außerdem habe ich mit Amon noch eine Rechnung offen. Ich habe Lichtkugeln nach Süden fliegen sehen. Das könnte Amon gewesen sein. Aha. Ich gehe jetzt lieber. Iris? Wirst du mir an einem Tag mal erzählen, wer du wirklich bist? Der Tag wird kommen, an dem du alles erfährst. Wenn ich dir mein wahres Ich zeige, wirst du mich nie mehr erkennen. So viel kann ich zumindest schon mal spoilern. Ja, sie hat ein blauer Haar. Unerkennbar natürlich dennoch. Aber was sie ist, spoiler ich jetzt mal nicht für all diejenigen, die das Spiel noch nicht kennen. Okay. Jetzt haben wir soweit alles hier erkundet und es treibt uns noch Süden angeblich. Trotz allem muss ich jetzt erstmal wohin, weil unsere 20 Minuten sind so gleich vorbei. Und aus dem bisschen, ja, ich mache da noch ein bisschen was und noch 5 Minuten wird es erledigt haben, ist jetzt doch nochmal Episodewoche, die ich ganz ohne Cut jetzt nochmal überstanden habe, worum ich sehr froh bin. Und wir, ihr liebe Leute, wir sehen uns dann übermorgen wieder zu Let's Play Lufia auf Pelzig
wo wir der Suche nach Amon im Süden weiter nachgehen werden. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder. Ayan Yankee.